Ja, grüß di. Wie du hörst, ich bin bei etwaig mieser Laune. Und die Laune wird net besser. Die letzten Tage hader ich mit mir selber herum, was ich mit dem Scheiß da anfangen soll. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, bis auf die fünf Spiele, die ich derzeit spiel, hab ich derzeit net viel Bock auf weitere Spiele. Ich hab zwar auf der Xbox ein paar neue Sachen drauf und die ich für mich privat gern spiel, aber es ist für YouTube, find ich mir momentan nix, was mich irgendwie begeistern würde. Ich will di net anlügen. Ich hab jetzt derzeit fünf oder sechs Spiele auf meinem Kanal und möchte den Sendeplan komplett zerreißen und komplett umstellen. Es geht nimmer, ich will nimmer. Und ich würd mich selber anlügen, wenn ich so weitermachen will wie bisher. Ich werd die Playlist am Hauptkanal komplett umbauen. Oder die Hauptseiten, das Aussehen der Startseite mir komplett umbauen und dir dann auch damit sagen, was ich vorhab. Vorerst, ob dieses Wochenende Videos kommen, das kann ich dir noch net verraten, will ich dir auch net verraten. Oder beziehungsweise ich weiß es net, wie ich lustig bin drauf momentan. Ich habe momentan eine sehr große Gleichgültigkeit diesem Thema gegenüber, weil ich mich privat aus sämtlichen sozialen Netzwerken zurückgezogen hab. Wie hab ich mir das vorgestellt? Vorerst einmal wird's nur Fallout 4 geben. Ich möcht Fallout 4 fertig machen, von Montag bis Freitag. Am Wochenende kommt kein Video. Ab und zu mal, dass ich am Sonntag ein außertürliches Video bring, so wie meine derzeitigen anderen Spiele, Fallout 3, The Outer Worlds. Ja, du siehst das eh permanent, was ich spiel momentan. Es ist auf meinem Kanal eh net schwer zum Überblicken, was ich derzeit alles spiel. Und das möcht ich dann die außertürlichen ab und zu mal eine Episode an einem Sonntag bringen. Das sind dann sechs Videos in der Woche und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, das reicht. Das reicht einfach. Mehr will ich mir nimmer antun und möcht dann auch anfangen, ein bissel qualitativer die Videos zu produzieren und auch zu verarbeiten. Mir auch für die Thumbnails mehr Zeit nehmen, dass ich da was Schickes beinand hab. Und ja, was ist? Ja, es ist sehr negativ, das Video, und es wird aber net besser. Ich will über kommende Videospiele gar net reden. Ich will über derzeit aktuelle Early Access, Beta, Alpha, Gamma, Omega Spiele auch gar net reden, weil's auch der gleiche sinnlose, repetitive Mist ist. Interessiert keinen. Da konzentrier ich mich lieber auf ein Spiel, mach das 5 Tage in der Woche und ab und zu mal am Sonntag hau ich eine zusätzliche Episode von irgendeinem Spiel aus, was ich hab, da hab ich genug. Du darfst mir jetzt aber auch net böse sein, wenn ich jetzt den folgenden Satz aushau. Ich bin froh, dass ich über Monate hinweg vorproduziert hab. Wenn ich heute anfang, alles zum Zerlegen und sämtliche Videos aushau, würde ich bestimmt bis in den kommenden Sommer durch eini auskommen, mit dem, was ich vorproduziert hab. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, es ist mir einfach net wert. Ich schau jetzt da, dass ich mit Fallout 4 qualitativ hochwertig die Videos aushau, dass ich mir dazu was einfallen lass, neue Intro-Musik et cetera et cetera. Der Sendeplan war bei mir immer schon ein bissel ein kleines Debakel, Theater, da hab ich nie gewusst, wie, wo, was. Aber die derzeitigen Videospiele haben's mir genau gezeigt. Ja, es ist es net wert momentan. In knapp 13 Tagen erscheint Serious Sam 4. Ob ich was bring, weiß ich noch net, keine Ahnung. Auf der Xbox hab ich viele Spiele neu, die ich für mich privat selber grad zock. gfallen ma ganz gut, auch wenn's ältere Spiele san, gfallen ma aa sehr gut, aber zukünftig kummt da nimmer viel für mi. Cyberpunk wer ich privat selber zocken und dann bis ins Jahr 2021 oder im Jahr 2021 wer ich was bringen davon. Wie groß und wie umfangreich das dann wird, das werd's dann eh sehen, keine Ahnung. Ma wurscht. Ja, es tut mir leid für dieses etwaig schreckliche Video, aber es geht nimmer. Ich will nimmer. Und so schaut's jetzt dann ab Montag aus. Fallout 4 fünfmal die Woche, ja, Fallout 4 von Montag bis Freitag. Dann am Wochenend kommt nix. Am Wochenend wird dann ab und zu mal am Sonntag a Video kommen. Und das war's dann für mich. Ich muss wieder a bissel die Richtung finden in Richtung Videospiele und Freude daran. Ich hoff, ihr seid's mir net bes. Bis zum nächsten Mal. Ich brich das Video da jetzt da, weil sonst dauert es zu lang und dann fang ich wieder ins Melancholieren an und das will ich wieder net. Ich bin halt eh relativ mies bei Laune. Aus privaten Gründen. Bis zum nächsten Mal.